Meine Bremsscheiben quietschen wie gewaltig beim E-Bike, beim Fahrrad. Kaum bremse ich ein bisschen, fängt die Bremse ins Quietschen an, ich brauche keine Hupe, ich brauche auch sonst nichts, die Leute laufen und hupfen schon auf die Seite. Was kann man hier machen? Was kann man hier sinnvoll machen? Zahlt es sich nur aus, eine neue Bremsscheibe und eine neue Bremsbeläge zu kaufen? Kanten brechen, was kann man machen? Schauen wir uns gemeinsam im Video an, was hier Abhilfe schaffen kann. Bleiben Sie dran! Willkommen zurück, Florian Woracek hier aus der Werkstatt der Firma Red Blades in der St. Pöltener Innenstadt. Hinter mir die Werkstatt. Wir sind die Firma Red Blades, spezialisiert auf E-Bikes, Fahrräder und Reparaturen. Mein Name ist Florian Woracek und wir schauen uns heute das Thema Scheibenbremsen, quietschende, laute Scheibenbremsen an, was hier Abhilfe schafft, was Sie tun können, was Sinn macht und was nur Quack im Internet ist, was nichts bringt. Bevor wir frontal ins Thema einsteigen, natürlich unten die Möglichkeit für Sie, Ihr Daumen nach oben ist Ihr Lohn an uns, das freut uns natürlich sehr, und Kanal abonnieren, wenn Sie immer wieder über die neuesten Infos, über die neuesten Videos informiert werden wollen, per Google mit der Glocke, per Google sage ich immer, per YouTube mit der Glocke, und wenn Sie sich speziell interessieren für einen E-Bike-Kauf, wir haben auch ein E-Book online, die 40 essentiellen Tipps beim E-Bike-Kauf, wo natürlich auch das Thema Bremsen behandelt wird. Kommen wir zu den Bremsscheiben. Bremsscheiben quietschen. Warum quietschen Bremsscheiben überhaupt? Also es kann schon sein, dass Bremsscheiben schon, wenn die Bremse relativ neu ist, quietscht. Bremsscheiben müssen ein bisschen eingebremst werden. Einbremsen heißt, dass ich nicht sofort die optimale Leistung auf der Bremse habe. Der Druck ist natürlich vorhanden, der Druck ist immer gleich, der Druck wird auch nicht besser. Was aber schon ist, Bremsbeläge und Bremsscheiben müssen sich ein bisschen zusammenschleifen, und da macht man einfach Folgendes: Man fährt einfach eine kleine Runde, da rede ich von 100, 200 Meter vielleicht auf der Ebene, also nicht Vollgas bergab und nicht voll bremsen, dass die Bremsen gleich wieder blau werden, sondern einmal, und man lässt die Scheiben einfach leicht mitschleifen. Das führt dazu, dass sich das ein bisschen aufraut und dass man dann einfach einen höheren Bremsdruck hat. Bremsscheiben sind tendenziell so, also die Lüftung, was das aufmacht, sind 1/10 mm, also 0,1 mm, das heißt 0,05 rechts und 0,05 links, das heißt, es ist nicht recht viel, und hier kann es sein, dass man die Scheibe ein bisschen hört. Man kann natürlich dann einmal bremsen, dann setzt sich das Ganze wieder in die Mitte, dann sind 0,05 rechts und 0,05 links, trotzdem kann es sein, dass man es hört. Es gibt dann natürlich auch ein Bremsscheibenbiegewerkzeug. Ja, das ist natürlich dann, wenn es schon extrem ist, kann man Bremsscheibenbiegewerkzeug, da kann man die Bremsscheibe biegen. Ja, keine Ahnung, ob das wirklich stetig notwendig ist, oder Bremsscheibe ist auch sehr weich, also es ist ein sehr dünnes Material, ich gebe auch ein Foto rein, sehr dünn, kostet aber nicht wirklich viel Geld, also es gibt natürlich viele Bremsscheiben, die kosten bis 100 Euro oder noch mehr, günstiger ab 20 Euro, Bremsbeläge 10, 20, 25 Euro, und das erste, was man natürlich machen kann, ich mache dann auch noch ein Foto rein, den Bremssattel einmal in die Mitte stellen, das heißt, da sind da zwei Schrauben oben und unten, dass der Bremssattel in der Mitte steht. Das zweite ist natürlich dann, man kann dann auch die Bremsbeläge ein bisschen die Kanten brechen, nennt man es. Bremsbeläge schauen so aus. Zwei Bremsbeläge ist nicht viel Belag oben. Das heißt, hier hat man die Bremsbeläge und da kann man ein bisschen die Kanten brechen. Das heißt, wo die Scheibe kommt, vorne und hinten ein bisschen leicht anschrägen und die Kanten brechen 45 Grad. Mit dem Schleifpapier kann man das machen. Und warum so Bremsbeläge überhaupt quietschen? Meistens ist es so, dass ein Öl im Bremsbelag drinnen ist. Häufig, das machen wir auch immer zur Erklärung, wenn wir Fahrräder ausliefern, sagen wir zu den Leuten, bitte beim Kettenschmieren aufpassen, dass hier nicht da was rüberspritzt, der Kettenspray, der fliegt ja ein bisschen herum und das sammelt sich natürlich dann gleich im Bremsbelag und geht dort nicht mehr raus. Da gibt es ganz spannende Videos, habe teilweise auch das selber schon probiert. Man kann den Bremsbelag quasi auskochen, das heißt, da gibt es Videos, der gibt das auf die quasi Herdplatte und erhitzt den, und natürlich, ja, es wird meistens besser, es hält dann wieder ein bisschen, aber es fängt wieder an. Also im Großen und Ganzen, meistens ist es so, durch das, dass die Bremsscheiben eingelaufen ist, macht es halt Sinn, dass man sich irgendwann, wenn das mit den Kantenbrechen nicht viel Sinn macht, dass man sich irgendwann einen neuen Satz kauft, neue Bremsbeläge, neue Bremsscheiben. Wie gesagt, wenn es eine durchschnittliche Bremsscheibe ist, kostet die wahrscheinlich 25 Euro, Bremsbelag 15 oder 20 Euro und man hat Ruhe und Frieden.
Wenn man natürlich viel Zeit hat und sonst nichts zu tun hat, kann man natürlich spielen und kochen und herumeiern, aber meistens bringt es nichts. Ich habe übrigens Freunde aus dem Rennradbereich, Rennsport, die sagen immer, wenn sie es wirklich leise haben wollen, dann fahren sie eher mit der Felgenbremse und nicht mit der Scheibenbremse. Scheibenbremsen neigen tendenziell dazu, eine Geräusche zu machen und zu quietschen. Hier würde ich aber auch nicht sofort nervös werden. Das heißt, es kann schon sein, dass durch Feuchtigkeit, durch Temperaturen das heute quietscht und morgen nicht mehr. Das heißt, auch hier wieder der Tipp, ein bisschen die Bremse schleifen lassen, vielleicht einmal um einen Häuserblock fahren, die Bremse mitschleifen lassen und dann ist das Problem zu 90%, 95% schon behoben. Mein Name ist Florian Woracek, hier mal ein kurzes Video aus der St. Pöltener Innenstadt. Wir freuen uns, Sie natürlich bei uns begrüßen zu dürfen. Wir unterstützen Sie natürlich gerne. Wir haben auch ein anderes Video drin, Bremsen nachrüsten, höherwertigere Bremsen aufrüsten. Klicken Sie sich gerne durch, geben Sie uns Ihr Kommentar ab. Wie schaut es bei Ihnen aus mit den Bremsscheiben? Quietschen Sie? Sind Sie leise? Hatten Sie schon mal diesen Vorfall? Wie haben Sie es gelöst? Und wie gesagt, gerne zu uns in die St. Pöltener Innenstadt. Überlegen Sie den Ankauf eines E-Bikes, Verkauf von E-Bike oder eine Beratung. Wir haben ein Online-Terminvereinbarungstool, damit wir dann wirklich für Sie Zeit und wann Sie kommen. E-Bike-Beratungen dauern 1 Stunde, also meistens so zwischen 30 Minuten und 2 Stunden. Machen Sie sich einen Termin aus, dann haben wir wirklich Zeit für Sie und Sie kommen zu einer ordentlichen Entscheidung. Hinter mir ist das KTM Lycan 272 mit Glorious, also ein bisschen glänzende Farbe, eher weibliche Farbe. Auch dazu gibt es ein Video im Netz. Ich freue mich, Sie bei uns wiederzusehen auf Facebook, auf Instagram, hier physisch in der St. Pöltener Innenstadt, per Telefon 027 42 41 911 oder natürlich auch online oder auch hier wieder auf YouTube. Vielen Dank, Ihr Florian Woracek.